Also ich weiß nicht, was die sind. Sollte ich mal ausprobieren, was die sind? Ja. Mach das. What the Boah, Mann! Du hast genau gewusst, du Hey, ich Wichser. schwör bei Gott, ich hab's nicht gewusst. Alter! Scheiße. Oh, fuck. Jo, was? Da leckt das irgendwie bei mir. Ich glaube, ich weiß, wieso. Vielleicht, weil ich noch am Beitreten bin, prinzipiell. Nein, ich könnte ja Dings da, was ich alles eingestellt habe. Nein, es ist ja da hure scheiß Dings App gewesen, mal wieder. Drittanbieter App stören hure beim Dings. Okay, wir nehmen natürlich männlich, ja, oder. So, jetzt schauen wir aber erstmal das Volk an. Die Steiger, obwohl in Steigerkönig. Dam, dam, dam. Die dunkelhaarigen und schlanken Hyrkanier sind. Hyrkanier. Ah, weißt du was? Komm, um das für mich einfacher zu machen. Die dunkelhaarigen und schlanken Hyänen sind Nachkömmlinge von der Lemuren, wo ihre Flucht aus der Sklaverei. Sklave. Der Kari. Kari. Durch Kari. Der berühmteste Hyänenstamm bildet Turianier. Ah, da gibt's mehrere Stämme, okay. Stämme, ja, Stämme. Von der Vilayetze in eigenes Reich geschaffen haben. Okay, Pimlianer, ja, alles klar. Cool shit! Nordheimer. Die blonde. Oh nein, das ist ein bisschen viel zum Vorlesen. Bla bla bla. Okay. Wendhühner. Okay. Okay. Ja, ich würde sagen, wir gehen mit den Zamorianer. So, Religion. Es hat doch da irgendwie so Kannibalen und so. Was sind die? Aha. Schlangenmenschen, Wulisa, alte Völker aus dem Süden, rituelle Opferungen von Herzen. Aha, klingt gut. Geheimnis von der Schlange, Schlangenaltar, bla bla bla. Schlangenavatar, also Jog, brutaler Gott. Kannibalenstamm, boom! Eigentlich tendiere ich zu den Kannibalen. Sodomie, Nekrophilie, hey, wenn das dann ihr Ding ist, meins ist es nicht. Ja, lame. Saat, Avatar, Riesenspinne. Dies ist keine Religion für Menschen, aha, die unter einer Spinnenphobie leiden. Also. Ja, also in dem Fall ist das eigentlich nicht die Religion für mich. Hä? Sat ist ein in Zamoria. Ach, come on. Gehört aber zu meinem Stamm-Dings da, Bums da. Ein häufig verehrter Gott, dessen Haupttempel in. Sat selbst ist ein rätselhafter Gott, dessen Gebote von seinen Priestern bestimmt werden. Da die Gefolgsleute von Sat nach Reinheit streben, Verzichten Sie auf Alkohol, Glücksspiel und Unzucht. Buh! Sie glauben, dass das heilige Gift von Saat die Welt reinigen wird, und widmen sich der Aufzucht seiner zahllosen Kinder. Spinne, nein. So. Stimme. Einmal. Dann probieren wir mal mir ein bisschen ähnlich zu machen. Ja? With you, I can be sad with Nur, dass ich einen cooleren Bart habe. Shit, boy. During the year Damn. of the Cobra, a prisoner captured by unknown means was transported into the exiled lands. Ja, wird wohl so sein, oder? Oh, guck mal, das ist ein Kolibri. Leberbre. Weisst Jetzt jetzt schon die ganze Zeit. Ja, sie haben jetzt Kollege. erst mal müssen den Kolibri da zerhacken, Bro. Der Knanan. Und Ah, der Knanan, der genannt worden ist. Ja, Mann, der Knanan ist ein ganz ein harter Krieger, Alter, und labert mich jetzt da einmal voll so. Aber dann holt er mir eins runter. Er holt mich oben runter, Bro. Zieh dir das rein. Jetzt holt er mir eins runter. Ah nein, er blast mir eins. Ah nein, er rührt das Kreuz um. Okay. Das ist unser Ziel in diesem Spiel, dass wir ja alles so weit durchkommen, dass wir dürfen Ghost Wall passieren. Burn with life. Dam, dam, dam. Slay. Da kommt der Sandsturm, ziehst dir rein. Boom, Alter. Ja, Mann, jetzt einfach abhauen, Digi. Abhauen. Kriechen, meine ich. Abkriechen. So, ich habe noch ein anderes Gottesbrecher genommen, wo heißt gekühlter Gottesbrecher. Ich glaube, es ist gegen Hitze besser. Ah. Weil ich habe da. Ich habe keine Ahnung. Wo hast du denn so geformte Knochen gefunden? Was hast du umgebracht, Bro? Wie geht jetzt das, Mann? Ah, so. Gut. So. Okay, ich bin fett überladen. Ich gebe dir da mal das Zeug wieder, das ich nicht kann. Ne? Ich bin alleine mit der Rüstung schon zu schwer. Ja, das weiß ich, das habe ich auch gehabt. Please help me. Here too much raining. Gar noch ein Stein, irgendetwas auf den Stein oder so. Solltest du eigentlich hure schnell auf leveln. Mein Bizeps soll brennen, anstatt vor mir immer wegzurennen. Ich wollte das Ziel anvisieren und bin seitdem nur noch am Trainieren. Es liegt voll im Trend, noch mehr als der Advent. Das ist das Event, mein Bizeps brennt. Ich als Workout-Talent mach das Experiment permanent. Mein Bizeps brennt. Ich hatte es schon fast aufgegeben. Ich war am Überlegen, abzuwerfen, was ich mit mir schlepp. Alles weg, das Gepäck, das Ich leg dir mal ein paar Steinchen an. Ha? Wirklich? Ja, voll. So, okay, so. Okay. Yay! I Wie am viel Level free hast du? now! I am free! Exit. Return. Follow the road. Any road. All roads lead to the city. Okay. Life is a highway. Life is a highway. I wanna ride it all night long. If you're going my way. Soll das? Gehen wir in die Stadt und zerfleischen wir alles. Ich würde auch meinen. Ja. Also. Leute, die Folge ist jetzt eh einfach mal ein bisschen Scheissdreck machen und uns da das Ganze ein bisschen anschauen angesagt. Aufs Maul! Ah, okay, ja gut. Tja. Wo ist der Viech? Ist der jetzt abgehauen? Weggeflogen, ja, einfach weg. Ja. Da könnte man eigentlich gerade ein bisschen Holz mitnehmen, wenn wir schon da sind. Genau, Digi. So, nice one. Ja, stöhn nicht so, Bro. Das bin nicht ich. Doch, das bist du, ich hör's. Und es genau gehört, das ist deine Fotze, die da rumsteht. Ruhe jetzt. Dann nehmen wir das da und nehmen wir diese mit, Dankeschön. Komm, so. Super. Ah, da ist noch Baby tot. Nehmen wir auch, Dankeschön. So, und dann haben wir da noch. Ah, genau. Eier kann man. Ups, kann man einfach einsammeln. So, und Baby töten. Stehen bleiben. Polizei, stehen bleiben, hallo. Hey, stopp. Erwischen geht tut kurz. Aber komm jetzt. So. Ja, musst jetzt gar nicht so tun, als wärst du eine Katze. Du bist ein hässliches, ekliges Kackding. Es hat auch Reittier. Schon? Ja, das muss ich nachher schauen. Aber erstmal. Was ist das? Welche Tasche ist das beim Dings? Mit dem Controller? Ja. L. B. LT. LB. Landdrücken. Ja, eben, ich habe jetzt gerade keinen Controller. Okay. Das ist doch wieder nicht. Nein, weil der gerade eben am Laden ist. Ah. Ja, ich sollte mal etwas essen. Ja, ja, warte, sollte ich rausholen gerade? Ja, eh. Ah, wow. Okay. Das Gute ist, dass wir eine Sandsturmmaske haben durch den Helm, den wir da haben. Ja, das ist schon geil. Mhm. So. Hi. Dadam, dadam. Bam, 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 bam. Stehen gebleibt. Tot. Jo. Wow. Guter Schuss. Weißt du, ich schuss dem in den Kopf, aber der verreckt nicht auf einmal. Na ja, wieso soll er ja? Ja, schau mal, die andere hat ein fucking viel im Kopf, aber ist noch am Leben. So. Und jetzt würde ich sagen, ist Looten angesagt. Und da oben ist die fette Mauer, stimmt, stimmt. Da hat es so eine Mauer, so, die ist voll fett. Okay. Logik bei Grinche. Willst du echt dort reingehen? Ja. Ist ja nichts Schlimmes da. Sicher? Ja. So verrecken werden wir dann dort weiter vorne. Also ich. Du nicht. Ja, du, safe. So. Schau dir das an, ich mache richtig wenig Damage, Mann. Ja, ich eigentlich auch. Damn. Ey. Immerhin habe ich viel Ausdauer. Ich komme. Wo bist du? Ah, dort. Yes, sir. Der Cobra gar nicht. Ja, doch jetzt schon. Hinter dir zwei, drei Cobras. Ja, voll. Autsch! Ich bin tot. Ja, hättest sollen nicht Ich reingehen. hab die Grosse verwütscht, die so ein bisschen grösser ist. Respawn-Punkt wählen, ich gebe den Respawn-Punkt wählen. Spawn ich einfach. Ah, hi. Ah, töten, Alter, töten diese. Go, go, gib ihm Brede. Get down, Alter, get down. Nice. Ich will sagen, Hackenbrede, ich will. Mach nicht, mach nicht. Ich bin gestorben während dem Zerhacken. Wie das? Ich hab keine Ahnung. What the fuck? Ich brauche einen Schlüssel zum Öffnen. Okay. Welchen Schlüssel? Ja, für den hinteren Dings brauchst du einen fucking Schlüssel. Für die Truhe, wo bei dem anderen da ist. Für die Truhe da vorne, genau. Hä? Wo ist die Truhe jetzt? Ich hab's Hast du einfach die mitgenommen. Ja. Hä? Ich hab's einfach geplündert. Ja, du hast den Schlüssel gehabt, höchstwahrscheinlich. Ach so. Uga Uga, Alter. Nice. So, easy. Wo bist denn du hin? Da, in dem Raum, in dem ersten Raum, bin alles am Plündern gewesen. Ah, hi, hi. So, was bist du? Wer bist du? Ja, okay. Du bist kein Freund. Ist das da einer vom Sauron seiner komischen Hure Geisterkönige da? Ja, könnte es sein. Mal der Führer. Bam. Okay, also aushalten tut er gut etwas. Aha. Und ich habe Angriff auf Max, hä? Mhm. Damn. Ich treffe ihn auch so scheiße, Alter. Ah, gut. Ah Gott. Mit den hohen Dinger ist sein Def ja immer wieder kaputt. Okay. Down tot ist ist er. er. Was hat er dabei? Haben alles schon genommen. Ah, lass mich doch mal schauen. Also ich weiß nicht, was die sind. Sollte ich mal ausprobieren, was die sind? Ja. Mach das. What the Boah, Mann! Du hast genau gewusst, du Hey, Wichser. ich schwör bei Gott. Alter! Ah! Ja, die sind bei Ausrüstung gewesen. Wo sollte ich's wissen? Du hast es safe schon ausprobiert. Nein! Mann. Safe, Ich schwör bei Gott, Alter. ich hab's nicht ausprobiert. Ey, Safe. ich hab auf Seht Gott ihr, wie er seinen Namen mich will geschwört, Mann. verarschen? Ich schwöre nicht so Du hast leicht nur auf gesagt, Gott. Gott, Alter. Du hast keinen Namen gesagt, das kann jeder Gott sein. Ich schwöre auf meinen Gott. Ja, wenn ich schon schwöre, Kollege. Hast Ja, du mich ich jemals glaube gehört, dass nicht. ich schwöre? Ja, eben Ah, so nicht- etwas machst du halt nicht. Ich denke nicht, dass dir das etwas bedeutet. Mhm. Und was hat's drin? Silbermünze. Gegner. Sehr gut. Juta, alleine da. Hutsch, Hutsch. Stirb, Alter, ich habe mir einfach den Grind abgesäbelt, Bro. Oh, das ist Seherin. Sucherin. Ah, okay. Das Gegenteil von Seherin. Sie sucht. Ja, sie kann im nächsten Leben suchen. Ich schwöre, Mann. Nein! Gut gemacht. Hä, sie ist weggeglitscht. Okay, auch interessant. Wenn er da am Rumschreien ist, bre. Die halten hure viel aus da, Mann. Ja, die ist weg. Die kann man nicht mehr looten. Hure Scheiße. Ja, weißt du, das Spiel ist halt komplett bugfrei. Ja, mach keinen Scheiß. So. Oh. Der hat Eisen. Macht irgendwie keine Relevanz, hat irgendwie keine Relevanz. Da ist wohl gar nichts. Hä? Was ist eigentlich das dort da hinten? Ups, ich bin tot. Ja, da kannst du dich gerade da bei mir aufspawnen. Was ist das dort da hinten? Das sind Berge, dort kommen wir später an. Okay. Du wurdest getötet durch Tier. Au. Bist jetzt wieder gestorben? Noch nicht. Jetzt. Ah. Ist viel einfacher, gar nicht zu einem anderen Turm dafür. Lol. Wie komme Ja, ich hier so runter? ist das. Ah, und da hat's noch Kiste, cool. Ich hab's Dabei nicht hat das gesehen. Eisen da drin. Eisen, Brede, Eisen. Eisen. Ruhe, mit Atmen kann ich so viel Eisen rausholen wie nur nötig. Oh, ich bin eventuell nochmal gestorben. Ich bin noch in der Luft. Oh no, ich will nicht. So, komm mit mir. Die Brede. Archive. Yes. Hier unten machst du Gucki. Der Geist umbringen. Okay. Weniger. Scheiße. Guck mal. Das da ist Papyrus. unsere Map. Hm? Das da ist unsere Map. Ja, das da vorne, ja. Yes, Brigi. So. Der Archivar, der ist neu. Müssen wir mit ihm reden oder so etwas? Ah. Scheinbar. Kartografen lernen. Aha. Machen wir mal. Andere Macht. Wart, wart, wart. Habe ich jetzt gestört? Mhm. Sorry. The diadem of the giant kings, the mask of the witch queen, the tears of two races, the star of the champion, the heart of the sands, the shining trapezohedron, and the serpent ring of Set. I fear I sent you a Also zum unser Armband loswerden, müssen wir da so verschiedene Artefakte. Mhm. Und er hat jetzt eben gerade aufgezählt, wie die heißen. Und die sind dann die Artefakte, die wir von den Bossen, von den grossen Bossen bekommen. Diadem der Riesenkönige. Die, nein, das ist es da nicht. Obsidiansplitter, Obsidian, Diadem, Gussform, Obsidian, Diadem der Riesenkönige. Die Hexenkönigin von Lemuria. Aber was hat die? But even as they took our succor, they plotted our downfall. Present at the creation of the bracelet, lending her power. Vielleicht Maske der Hexenkönigin. Her face Das kann sein. Is the tears of Die Tränen zweier Völker. When we performed the ritual, we simply took our Tränen. Tränen zweier Völker. Of both races. Habe ich auch. The whole tale a champion. Der Stern des Meisters. Of the arena. Stern des Meisters. That Tyros killed the mighty Habe ich auch zwei. Super. Eins, zwei, drei, vier. Das Herz der Sande. Was an artifact. San. Oder Geißelstein. Heißt von beiden. Sandstorm. Herz des Sande, Geiselstein. Ja. Ah, nein, der Schlagerring von Seth fehlt noch. Es sind des Schlangenrings. Ich habe jetzt alles. Gechillt. Ja, komm da an. Aha, komm. So, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Top. Nein, er hat gesagt, genau, in Behälter nördlich von da. Okay, also schauen wir uns mal die Karte an. Wir sind jetzt da irgendwo. Genau, wir sind da. Und nördlich heißt da oben. Entweder da oder bei den Bergen da hinten. Ja, vielleicht in der Mitte vom Berg da, das weiß ich nicht mehr. Warte, aber eigentlich haben wir ja so etwas wie ein Dings, Kapitel. Dort oben ist es, glaube ich. I Sehen see die. you. Hinter mir. Da, der Turm, wo vorne dran noch so ein kleines Mäuerli hat. Ich glaube, dort müssen wir rauf. Hat so zwei Torbögen dort. Das rechte da. Ja, da genau in die Richtung, wo ich laufe. Keine andere Waffe. Da müssen wir aber, glaube, von der anderen Seite raufklettern. Sicher. Ja, du bist dort vorne, okay. Du hast etwas entdeckt, Chaosmond. So. Was? Chaosmond, okay. Ja, Mann. Mach kein Chaos mit deinem Mond, oder? So. Und jetzt müssen wir Jesuda nie wieder anfassen. Ja, also du kannst ja schon, aber Eben, bitte darum nicht, wenn meine ich ich ja. in der Nähe bin, so. Eben, darum meine ich ja. Eklig, Alter. Bist du da raufgeklettert, komplett, oder? Ich bin rund rumgelaufen und klettere jetzt auf der anderen Seite der Felsen rauf. Ja, von der rechts aus. Okay. Ja, also da vom grünen Land aus. So. Bist du auch dort bei dem Spalt durchgeklettert? Nein, ich mach da durch. Ist schon gut. Ist egal, du hast Ausdauerprobleme noch, ich habe keine. Aber weißt du, was scheiße ist? Dass er nicht schneller kann klettern gefühlt. So. Wenn wir dort ganz rauf und nachher die Sachen benutzen. Wenn du auf der anderen Seite bist, siehst du dort so die Brücke, die ja raufführt, also wo dort hinführt. Und dort musst du einfach rauf, so auf die Höhe von dieser Brücke. So, kletter hier und kletter da, kletter einfach wunderbar. Gut, bin oben. So. Und Ich yes, mach's that simpler. looks right. Das looks right. Muss schauen, wo du bist. Ja Leute, Ah, so nein. schnell kann man den Scheiß durchhaben. Da sieht toll aus, oder? Aber wir müssen jetzt andere Seite. Dort, Ja, dort vorne zum Altar. Nicht sterben. Bin nur gejumpt. So. Und ich leg mal das Zeug rein. Ja. Ich glaube, jeder muss auch alles selber reinlegen, oder? Möglich. Ja. Ich kann auch, ja, wir haben beide das. Ja, So. wir haben beide drin. Und jetzt? Keine Ahnung. So Leute, noch ein bisschen umstudieren haben wir herausgefunden, uns hat das Ding da gefehlt. So, und jetzt könnt ihr euch da mal anschauen, wie der Scheiß da dann endet. Das ist ganz toll, hey. Ich lass mal dich vorgehen und nachher mache ich das. Easy. Nicht, dass es irgendwie irgendeine Komplikation gibt. Voll, voll. Da. Ah, so, schon gegangen. Jetzt hätte ich eigentlich da in God-Modus nicht über können gehen. Ohne Probleme. I don't know. So, Ja. und jetzt kann ich das da benutzen. Der Schlüsselstein kann nur vom Host des Spiels aktiviert werden. Ah, okay, dann muss ich das machen. Yes, Okay. sir. So, ja. Ja, ich kann das nicht, wenn ich Clanführer bin. What? What the fuck? Zum Mitglied befördern, zum Offizier befördern, zum Clan-Anführer. So, jetzt bist du der Clan-Anführer. Ja. Aha. Hat's bei dir auch gestartet? Ja, jetzt ist Ladebild. Und ich stehe bei einem Dorf. Ich bin noch nicht mal gespawnt. Also ich bin gespawnt, aber ich kann mich nicht bewegen. Ich tu mal kurz Armband entfernen. Weil Lol. mein Kopf rollt weg. Mein Kopf rollt weg. Stern gebleiben! Oh. So. What happened? Ah, hi. Hä? Ich kann mich nicht mal bewegen. Jetzt sind wir wieder am Anfang vom Spiel. Ja, ich kann, Okay. aber das Witzige ist, ich kann mich nicht mal bewegen. Ja Leute, so sieht das aus mit Conan Exiles und so und tja. Nicht mal ein richtiger Schluss. Oder wir hätten den Schluss, aber vielleicht ist es gerade extrem verbuggt. Ja, also bei uns ist es auch nur gewesen, dass man gesehen hat, wie man so durch die Wand durchläuft dann und dann ist fertig gewesen. So, das ist der Schluss gewesen. Ja, ja. Und weil es so schön ist, Leute, weil es so schön ist, machen wir da auch noch Armband entfernen. Ja. Endlich kann ich mich bewegen, Mann. Du wurdest getötet durch dir. Ja. Wunderbar, oder? Wo bist du? Ja, wurde getötet durch dir, oder? Ah, ich bin bei der kreischenden Fledermaus da. Ja. So, Ja, du bist ja Leute, ich würde sagen, für heute wäre es das mal gewesen. Beim nächsten Mal würde ich dann mal denken, gehen wir uns einen Platz suchen, wo wir können anfangen, uns niederlassen und so. Und dort werden wir uns dann ein bisschen Mühe geben, zum Spiel richtig zu spielen. Und nicht nur schnell durchrushen und ein bisschen Scheissdreck machen und alles umbringen und durchspielen und enttäuscht sein davon. Nein, ab nächstes Mal machen wir da ein bisschen, starten wir unser Projekt. Und ich hoffe, für euch wird das nicht cool. Ja, würde ich sagen, für heute wäre es das mal gewesen. Danke vielmals fürs Zuschauen. Oh, warte, willst du nicht kurz warten? Ich wollte gerade versuchen. Da. Ich habe Pferde gespawnt. Ah! Cool. Ich weiß aber halt nicht, wo du bist. Karte. Irgendwo da hinter mir. Ja. Aber ich kann dir nicht mal spawnen. Wieso kann ich dir nicht mal spawnen? Ich bin da, ich bin da. Ich sehe dich nicht. Hier links von dir. Links. Ah, hi. Hi. Eben, ich kann dir nicht mal Auf die Wackelpuppe. Platzieren. Wieso kann ich dir nicht mal platzieren? Nein, die kannst du einfach nur spawnen. Es geht nicht. Müsste Die sind in der Tasche, die sind in der Tasche gespawnt. Ah, weil es dein Eigentum ist, wie Sklaven, wenn du sie Ah, zu deinem da. Eigentum machst. Da, jetzt, da. Yes. Sklaven kannst du dann genau gleich machen. So. Wie kann ich draufsteigen? Wahrscheinlich Nein. nicht ohne Sattel. Ja, stimmt ja. Bin ich voll Idiot. Ja, du Vollidiot, Alter. Ausrüstung. Ja, ein Türke auf einem Pferd, so fangen schlechte Witze an. Iha! Tier, Säbelzahnjunges, Wolfjunges, Eiswolfjunges. Das, was du nicht gern hast, Kieselnass, Löwenjunges, Schafwechsel, Pita, Sipta, Nashornkalb, die gönnt höchstwahrscheinlich nicht. Wildhund geht, Dschungelklaue geht, Erdwolf geht, Berglöwe geht auch. Ja, die gehen eigentlich auch. Ja, gezähmte. Ich kann auch Geister und Gegner. Wie kann man mit dem rennen? Shift oder was du als Sprinter benutzen würdest. Ah, dann ist bei mir aber hure langsam. The fuck? Hä? Hast, wo bist du? Hinter dir. Ah, vielleicht weil du überlastet bist. Ja, dann laufe ich aber lieber selber. Also. Nein, eigentlich sollte ich schon schnell sprinten können. Weil mein Pferd ist genau das gleiche. Dein Pferd ist krüppelig unterwegs. Richtig übel. Nein, bei mir nicht. Bei mir geht normal. Vielleicht Bei mir ist es so mit den Vorderbeinen so leicht über dem Boden am Schweben und die Hinterbeine sind in der Luft oben. Okay, müsste ich mir anschauen, wenn du das Video rauslässt. Weil ich da noch ganz schön normal reiten da. Auf jeden Fall, Leute, das haben ihr jetzt auch gesehen so. Und ja, ich würde sagen, jetzt beenden wir da aber. Und wir schauen uns noch da ein bisschen Zeugs an und so. Und bei euch geht es dann beim nächsten Mal weiter. In dem Fall, danke fürs Zuschauen. Bis dann. Euer Green Jay. Peace.